Dass Worte So. Die einzige Verbindung zwischen Völkern sind. Doch wir würden gern Handel mit euch betreiben. So schnell als Wenn ihr Zwischenstand. Einwilligt. Wir haben ein Handelsabkommen Anfrage bekommen von Namneten. Ich würde sagen, nehmen wir doch mal an. Dann könnten wir die Beziehungen verbessern und sie vielleicht dann auch in unsere chillige Konföderation einschliessen. Und einer von unseren Leuten ist gestorben. Leider. Okay. OC Metzler. Was haben wir denn gehabt? Ich glaube, Eidgeschworene. Dann Kandidat. Ja, wen nehmen wir noch? Ich glaube, wir nehmen den mal da. Die Fraktion steigt auch auf Epirus. Ah, okay. Da unten gibt's wieder. Keltika, die Leute sind besorgt. Ja, ich merk's. Könnte ich nur noch eine Armee aufstellen? No. Ich habe schon genug Armeen, gut. Wenn ich jetzt mit dieser Armee würde da rausgehen, würde sie immer noch wachsen. Aber ich gehe jetzt da mal nicht raus. Du wachst jetzt ja auch wieder. So, und die sind euch langsam am Umheilen da. Oh, plus 10 sogar. Chillig. Das heisst, die Stadt erholt sich auch langsam. Dann könnten wir mal die andere Stadt und denen angreifen. Wie sind die gut eigentlich? Da 18. Ja, die Kavallerie, das ist nicht so schlecht, leider. Aber wir könnten mal die ein bisschen da hochstellen. Vielleicht auch mal ein bisschen etwas rekrutieren. Ich mache so etwas da noch. Nur eins von denen. Nein. Nein. Ja, nur von denen noch. Dann tue ich ihnen nicht. So. Ein Mitglied eurer Familie wird erpresst. Wo was? Von was? Unterstützung minus 9 von anderen Stammes. Hallo? Gerüchten widersprechen. Legende. Respektvoll. Aha. Unzufriedene Bevölkerung. Da. Wieso? Wieder plus 12 doch wieder. Ah, vorher sind wir ganz unzufrieden gewesen. Unser voriger Agent wurde entdeckt. Wo da hin? Ja. Ich wollte eigentlich auch mal zu der Räter schauen. Da, das Graubünden. Ich könnte noch mehr tun. Graubünden, Goria. Irgendwo da müsste die Schweiz sein. Die heutige Schweiz. Das ist jetzt der Bodensee sein. Das könnte der Bodensee sein im Fall. Oder, nein, nicht der Genfersee. Der Genfersee ist doch weit. Da ist der Genfersee. Voll, das ist der Bodensee. Ja, da sind wir in der Schweiz. Also Rätsel. Rätia. Liguria. Da. Rätia e Noricum. Magna Germania. Aha. So, Schutzbündnis. Ich hoffe, ihr kommt mit ehrenhaften Worten zu mir, die ich mir gütig anhören Die Helvetier haben ja schon vernichtet, wie es aussieht. Oder gibt es irgendwo mehr noch? Venezia gibt es noch. Beweise, die wir gleich auswerten, auslöschen. Massilla haben wir irgendwie Bock noch zum Nein. Schutzbündnis, nein. Lasst uns gemeinsam Weisheit suchen. Oh, ich drücke immer das Falsche, was läuft. Da, Namneten. Seid gegrüßt, mein Freund. Wow. Ich habe gutes Bier bestellt, um eure Kehle zu lockern. Und ha, reife Frauen, um andere Körperteile zu lockern. So eine chillige Sicht, ey. Reife Frauen, um andere Körperteile zu lockern. So ein geil, ey. Wie hast du Zugang zum mal so... Hallo, warum kann ich das nicht? Der Typ gefällt mir irgendwie. Freund, seid willkommen. Schutzbündnis, no. Auf uns herab. No. Bei den Ikener da, könnten wir jetzt auch mal etwas Krieg erklären. Ne? Und regt mich mit euren Worten zu Ärger. Nicht Angriffspakt, Schutzbündnis, nein. Militärisches Bündnis wollen wir auch nicht. Ich glaube, meiner Konföderation beitreten können wir gar nicht. Gut. Da muss ich halt euch dann irgendwann mal erobern. Willkommen, würdiger Freund. Lasst uns Brot brechen Militärisches und Bündnis, Bier na. Trinken, ehe uns Worte über die Lippen No. gehen. Ja, was könnte ich noch mit anderen Leuten da machen? Spanier wollen die mal handeln Ihr mit mir seid noch. Willkommen. Was machen das schon? Also, so wie es aussieht, habe ich es mit allen gut irgendwie. So. Ja. Mit weniger im Moment. Ich habe noch keine Finde gemacht. Ich habe gesagt, meine Finde leben nicht mehr. Muahaha. Ich lebe um dem Volke Galliens zu dienen. 100! Hm. Nicht schlecht. Und da oben wird es immer noch mehr Minus geben, leider. Ja, gleich. Wie sieht es da aus? Nicht wirklich besser. Bereit zum Kampf. Was ist das da? Schlacht wahrscheinlich, die ich gewonnen habe. Ne? Ja, irgend so etwas. Ich kann euch da mal ein bisschen ausspionieren, sonst etwas. Umsturz. Garnison angreifen, Sklaven sammeln. Bö. Umsturz erfolgreich! Euer Streit der Gegner ist Sklaven zum Aufstand aufgetrieben. Wo? Ich sehe keine Sklaven. Hm. Egal, soll jetzt doch kommen. Dann schauen wir. Mazedonien ist vernichtet worden. Und wir haben eine Seuche. Da hinten. Okay. Kriegsziel verfügbar. Gallische Konföderation. Dank Kriegsereignis könnt ihr nun euer Verbündeten ein Ziel vorschlagen. Wie soll ich meinen Verbündeten das Ziel vorschlagen? Im Krieg, Sklaven. Älterer Stammensanführer, Fraktionsführer Oxargos, General. Okay. Übersicht, Aufzeichnungen, Statistik. Gallische Konföderation. Kann ich mich da irgendwie umbenennen oder so? Irgendwie Let's Player Reich oder irgend so etwas. Nein, nein, gut. Ja, mir sieht es noch gut aus. In unserem kleinen Ländli da. Und da könnte man auch mal ein bisschen mehr Truppen ausbilden. Leider wir unsere... Ja, es sind immer schlimmer dort oben. 2 Runden haben wir noch ein bisschen mehr Nahrung, das brauchen wir nachher, um dann wieder können wachsen. Was haben wir da? 1, 2, 3, 4. Und 2 von denen. Brauche ich mir vielleicht nochmal 2 von denen. Und nochmal eins von denen gegen das Kavallerie. Und dann sollte es eigentlich lange für die erste, was ein... Brauche ich nicht. Heerbanner-Scheiß da. Und dann stürmen wir die Festung dort oben und machen alle fertig. Genau, für den Stamm. Punkt. Und da oben könnte man eigentlich mit unserem Spiönli mal da weiter in den Norden schauen. Zum schauen, was da oben so ein bisschen hängt. Wolltest du mir sagen, da hängen jetzt auch schon Rätsel? Alter. Die eine Runde haben wir plus 2% Steuersatz. Ah. Nicht schlecht. Werden wir noch kultivierter? Wo ist die andere Armee jetzt? Ich kann verzichten, wie es aussieht. He? Nächste Runde. Und wir haben die nächste Forschung abgeschlossen. Kuppelationsofen, okay. Münzen sind leichter zu tragen und auszuheben als Ziegen. Das stimmt. Eine Fraktion steigt auf Katarien. Irgendwo im Scheiß. Provinz besorgte Bevölkerung. Wir haben noch minus 40. Wow. Wir sind so besorgt, wirklich. So, jetzt muss ich mal schauen. Jetzt haben wir noch 15 von 20, aber eigentlich lange es immer noch nicht. Aber wir können ja mal speichern und dann schauen wir, was die anderen Affen da so im Städtchen rein hätten. Zuerst könnten wir mal schauen, würde der andere sich uns schon anschliessen da oben. Der Name nicht. Mein Freund, seid willkommen. Die Geister lächeln auf uns herab und die Götter segnen euch. Immer noch niedrig, okay. Wow, ja, Geld willst du von mir. Ich sehe es schon da, so eben. Seid gegrüßt. Ich hoffe, ihr kommt mit ehrenhaften Worten zu mir, die ich mir gütig anhören werde. Schutzbündnis, no. Nicht Angriffspakt. Ah. Militärisches Bündnis, nee. Ja, gut. Ich sehe jetzt mit den chilligen Rätsel aus da. Die sind mit der ganzen Welt irgendwie im Wir hören Krieg. uns eure Angebote gern an, aber wickelt sie nicht Schutzbündnis. in Lügen ein. Die Ja gut, dann muss ich euch Geister vielleicht kennen. einmal die Manieren beibringen. Hä? Wer ist das da? What the fuck? Die gehen aber auch ab die Ligurier da. Seid gegrüßt. Schutzbündnis. Sprecht gerade heraus und kommt zur Sache. Nichts Dann anderes ist packt. alles gut. Da. Dankeschön. Die Ligurier, die gehen voll ab gerade im Moment. Schutzbündnis, nein. Krieg beitreten gegen die Russische Liga, ja sicher. Ich wollte eh gegen den da kämpfen, hat eigentlich Verbündete oder so. Schutzbündnis, nein. Hanseabkommen, nein. Ja gut, du musst sterben. Wir sind die Gallische Konföderation und wir dissen jeden, der sich uns in den Weg stellt. So, ah, genau so nebenbei. Ich sehe da, wenn ich zum Teil mit anderen. Ah nein, doch nicht. Ich kann sagen, ich sehe, wenn ich mit anderen Ländern chillig dran bin, aber scheinbar nicht. So, was haben wir da? Noch minus 40. Wenn ich da rausgehe, Habt ihr noch bei minus 9. An die Arbeit, Männer! An die Arbeit, Männer. Gut, Angriff. Ja. Was? Katabrerer irgendetwas. Ja, komm. Scheiss das hier. Dung. Was haben die alles? Angriffsplünderer, ja. Pff. Keltischer Stammeskrieg. Pff. Wir belagern mal ein bisschen. Jetzt muss ich mal schauen, mit welcher ganzen Welt ich da jetzt im Krieg bin. Ah! Die da. Seid ihr mutig oder töricht? Oder Tja! euer Angebot So geil! ehrlich und ehrenhaft. Ich So glaube bei den geil! Göttern, dass unsererseits alles so sein wird. Hast du Bock? Nicht Angriffspakt. Krieg erklären? Nein. Mit der Zugang. So geil, ey. Machen wir einfach schnell Frieden mit denen, wieso nicht? Ey, Willkommen, Konföderation werter beitreten. Freund. Zahlungen Lasst uns kommen da. Brot brechen und Bier trinken, ehe uns Worte über Nein, immer noch nicht. Okay, tschüss. Hast du nicht Wir hören Bock, uns Schutzbündnis? eure Angebote Nein. gern an, Nicht aber Angriffspakt da. Bin ich da unten eigentlich mal gut abgesichert fürs Erste. So. So chillig, ey. Strecke sie nieder! Ja, greife mich doch an. Dann sehen wir, wo ich das anführt. Deidre. Bumm, schiessen wir rein. Bumm. Es laggt leider zum Teil noch ein bisschen, aber der nächste Patch sollte gleich mal rauskommen und ich dann sofort wieder runterladen, damit das Spiel ein bisschen flüssiger läuft. Und ich glaube, jetzt lasse ich es mal durchlaufen. Ich habe irgendwie das Gefühl, wir werden gleich angegriffen werden. Wir gehen ein bisschen gut, dass es flüssiger läuft. Boom, boom. Machen wir die Stadt fertig. Burdigalla. Und wie die Verbündeten sie einfach im Stich lassen, hey, das ist so geil. Ja, das passiert halt, wenn man sich mit den Gallier anlegt. Hä? Neu-Karthago. Hm. Sardes. Hm. Schon ein paar berühmte Sachen drunter. Hä? Verschleiß. Was? 200 Männer einfach so verloren. Ein bisschen. Eine Fraktion steigt auf. Ardahan. Irgendwo im Scheiß raus. Voll. Bau abgeschlossen. Rinderhof. Das ist nicht schlecht. Rinderhof können wir nicht mehr brauchen. Punkt. Schrein des Teutates. Jetzt ist die Frage. Das ist ja auch unser Verbündete, hä? Ja. Hm, da oben ich noch wieder weiterlaufen mit unserem chilligen, was auch immer. Die sind schon riesig da oben. Alter Schwede. Ja, mit denen würde ich gleich mal gerne etwas machen. Mit denen vielleicht mal Schutzbündnis. Konföderation beitreten. Nicht Angriffspakt da. Die müssen es langsam noch ein bisschen einen Namen machen.